und sie kommen dich holen. Du fragst dich wieso, du willst nur hier wohnen. Jetzt ist kurz nach der Wende, du bist nicht neu hier, für dich wendet sich wenig. Du bist und bleibst das Feindbild des Volkes und es ändert sich wenig. Du bist ganz klein, fühlst dich allein und da fliegt der erste Stein. Es ist ein Schock für dich, realisierst es nicht und der Rauch wird dich. Du bist allein und sie kamen nicht holen. Du fragst dich wieso, du willst nur hier wohnen. Du fühlst dein Leben jeden Tag und du redest hier ein. Irgendwann kommt der Tag, da fühlst du dich daheim. Und dein Leben verändert sich Schlag auf Schlag. Wieder heißt es, alles verändert sich. Und du sehnst dich nach Rat. Und was du kriegst, ist Angst. Was du willst, interessiert niemand. Es folgt Trauma auf Trauma. Und die Lebenslust vergeht. Und du bist allein. Und sie kann dich holen. Du fragst dich wieso, du willst nur hier wohnen. Du fühlst dein Leben jeden Tag und du redest hier ein. Irgendwann kommt der Tag, da fühlst du dich daheim. Und während dein Haus brennt, fragst du dich, hier ist niemand, der mich kennt. Warum ich? Und während dein Haus brennt, fragst du dich, hier ist niemand, der mich kennt. Warum sollten sie das tun? Du bist allein und sie kommen nicht holen. Du fragst dich wieso, du willst nur hier wohnen. Du lebst dein Leben jeden Tag und du redest hier ein. Irgendwann kommt der Tag, da fühlst du dich hier daheim.